Ja, hallo Leute! Heute mal wieder mit einem Quick-Tipp. Ja, und zwar geht's diesmal um iTunes und genauer gesagt, wie ihr mehrere Mediatheken in iTunes verwalten könnt. Ja, jetzt fragt ihr euch vielleicht, warum ist es gut, in iTunes mehrere Mediatheken zu haben. Das ist zum einen ganz praktisch, wenn ihr zum Beispiel jetzt ein MacBook habt und da drin eben jetzt nicht so eine große Festplatte habt, dann könnt ihr einfach eine Mediathek auswählen, die ihr eben immer auf eurer MacBook-Festplatte eben gespeichert habt. Da habt ihr dann zum Beispiel nur eure Musik drauf und dann habt ihr noch eine große, eine Gesamtmediathek, die ihr dann zum Beispiel auf eurem Home-Server gespeichert habt, wo dann eben auch die ganzen Fernsehsendungen, iPhone-Apps und natürlich auch die ganzen Backups drauf sind. Ja, aber jetzt mal genug zum Vorwort. Jetzt möchte ich euch einfach mal direkt zeigen, wie das funktioniert. Das geht eigentlich ganz einfach und im Prinzip geht es auch fast genauso, wie ich es euch jetzt zeige, auch auf Windows. Der einzige Unterschied ist, wir drücken jetzt hier auf Mac eben die Alt-Taste und auf Windows würde das dann eben die Shift-Taste sein. Ja, aber jetzt fangen wir direkt hier an. Von wo ihr jetzt iTunes startet, ist komplett egal. Ich mache es jetzt hier einfach aus dem Blog aus und halte jetzt eben auch meine Alt-Taste gedrückt. Klick hier drauf, halte das jetzt auch gedrückt und dann seht ihr auch schon hier dieses Dialog-Feld. Hier habt ihr jetzt eben zwei Möglichkeiten. Falls ihr jetzt schon eine zweite vorhandene iTunes-Mediathek habt, könnt ihr die jetzt hier auswählen. Natürlich bleibt dann eure alte immer noch bestehen, die ist dann einfach nur zusätzlich da und ihr könnt dann hier einfach auch eine neue erstellen. Das heißt, ihr gebt jetzt hier einfach einen Namen ein und den Speicherort und dann habt ihr auch schon die Mediathek erstellt. Ja, das war es eigentlich auch schon von diesem Quick-Tip. Ich hoffe, euch hat es gefallen und ja, vielen Dank fürs Zusehen und tschüss, bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.